Hallo und herzlich willkommen zu Bo's Kreativecke, Strickpodcast und Vlog aus Rheinhessen. Ich bin Bo und freue mich, dass ihr heute dabei seid bei einer kleinen Strickauszeit. Ich habe auch einiges euch zu zeigen, also holt euch was zu trinken, macht es euch bequem, strickt ein bisschen dabei und es geht gleich los. Seit meinem letzten Video ist einiges an Zeit vergangen, ungefähr 4 Wochen. Wir waren ja im Urlaub und sind mit dem Wohnmobil in Belgien und in Frankreich und einen Teil in Luxemburg gefahren. Im letzten Video habe ich es euch auch gezeigt, gerade so den Anfang, weil da war ich ja auch in Stolberg bei Diese Wolle. Und das wollte ich euch nicht vorenthalten und deswegen hatte ich dann unterwegs auch dieses Video hochgeladen. Ich habe auch vieles, mein Mann und ich haben wirklich da viel auch aufgenommen, aber zeitlich, wenn man dann fährt, wir sind ja jetzt nicht eine Woche an einem Platz, sondern höchstens 2 bis 3 Tage und dann will man auch etwas sehen, will ein bisschen was aufnehmen und dann ist es auch schwierig, da dazwischen noch Zeit zu finden, um das Video zu schneiden und dann noch hochzuladen. Und im Wohnmobil ist begrenzter Platz und ihr habt es ja im letzten Video gesehen, da hatte ich halt nur ein klein bisschen Platz zum Aufnehmen. Ja, aber jetzt habe ich wieder Zeit gefunden. Besser gesagt, ich hatte schon letzte Woche aufgenommen am Freitag. Ich hatte mit meiner alten Kamera aufgenommen und hatte auch nicht so viel Zeit. Habe das alles eingestellt und da ist ja so ein kleiner Bildschirm nebendran und dann erzähle ich und mache und zeige und alles. Und als ich dann am PC war, um das alles zu schneiden, habe ich gesehen, dass das verschwommen war. Also es war irgendwie beim Drehen am Knöpfchen habe ich irgendetwas verstellt gehabt und dann war natürlich das ganze Video nicht so, dass es klar ist, sondern immer so leicht verschwommen. Erst habe ich gedacht, ach, lädst es hoch, aber nein, ich meine, wenn ich gerade Wolle zeige oder auch die Projekte, ihr wollt ja sehen, wie das aussieht und wie die Farben sind und auch wie das Muster ist oder wie auch die Maschen liegen, wie sich die Wolle zum Beispiel im Strickbild verhält. Und dann habe ich gesagt, nein, jetzt nehme ich heute auf, heute ist Montag. Und jetzt habe ich auch nicht ganz so viel Zeit, aber ich möchte trotzdem wenigstens einen Teil aufnehmen. Wenn nicht, mache ich dann morgen weiter. Und bevor ich starte, was ich anhabe, was ich gestrickt habe, möchte ich noch einiges Wichtiges loswerden. Ich hatte vor einiger Zeit auch nachgefragt, wer hier aus Rheinhessen ist, also aus der Nähe von Alzey, und ob irgendjemand Lust hat, sich zu treffen, dass man sich im Café in Alzey zu einem kleinen Stricktreff trifft. Da habt ihr mir auch geschrieben, es sind einige hier aus der Nähe, das freut mich sehr und einige hatten auch Lust. Und jetzt habe ich ein Datum schon mal festgelegt und da möchte ich euch bitten, diejenigen, die dann Zeit und Lust haben oder auch, wenn es jetzt an diesem Datum nicht passt, vielleicht dann, ich denke, ich werde das einmal im Monat vielleicht machen, wenn es von den Räumlichkeiten auch passt, dann würde ich nämlich einmal im Monat das machen. Also könnt ihr mir per E-Mail, ich werde euch hier unten ist die E-Mail-Adresse in der Infobox, aber ich werde euch auch hier jetzt die E-Mail hinschreiben, dann könnt ihr mich direkt anschreiben und dann können wir das per E-Mail ausmachen und dann weiß ich auch, wie viele Leute kommen, damit ich auch dann Bescheid geben kann, dass wir den Tisch reservieren, so dass wir im Café dann sitzen wollen. Also das Datum wäre der Mittwoch, Nachmittag, 24.06. Und ich habe gedacht, so ab 15:30 Uhr kann man dann starten und wo genau, das werde ich dann per E-Mail euch schicken, wenn ihr mich dann angeschrieben habt. Ich würde mich freuen, wenn einige kommen können, da gerade Zeit und Lust habt mit ein bisschen zusammen stricken, sich ein bisschen über Wolle stricken, über Strickprojekte, Anleitungen einfach auszutauschen. Ich denke, das wird bestimmt schön, so in einer kleinen geselligen Runde. Da freue ich mich auch schon drauf. Ich kann halt nur mittwochs nachmittags, die anderen Nachmittage sind schon belegt und deswegen, und abends ist für mich auch ein bisschen schwieriger, deswegen habe ich dann dieses Datum schon mal ausgewählt.
Dann gibt es noch etwas, was ich erzählen möchte. Am 22. und 23. August 2026 ist das dritte Wollkraft-Festival wieder in Worms und ich habe mir dieses Mal für beide Tage Karten geholt, weil es ist jetzt ein Wochenende früher, als es letztes Jahr war. Da war das immer das Wochenende Ende August. Jetzt ist es, glaube ich, ein Wochenende früher und das passt für mich auch besser. Deswegen habe ich mir auch für beide Tage gleich, als es kam, die Karten sind online, kann man schon online bestellen, habe ich das dann gleich gemacht für beide Tage und freue mich auch. Ich werde mal hier oben das Video, ich weiß nie, wo es ist, ich glaube hier links und auch unten in der Infobox zu dem Video, wo ich letztes Jahr beim Wollkraft Festival war. Da kriegt ihr so ein bisschen einen Eindruck, wer dort ist und was für Garne, also welche Hersteller und welche Handfärber es gibt und auch was ich dann gekauft habe. Deswegen, ich habe da, glaube ich, ein einzelnes Video nur über das Wollkraft Festival gemacht. Das werde ich dann euch dann hier verlinken. Ja, dann kommen wir zu dem ersten fertigen Projekt. Für mich ist ein fertiges Projekt, wenn ich es von den Nadeln habe, auch wenn jetzt die Fäden noch nicht vernäht sind oder auch, weil ich wasche das immer erst und dann vernähe ich die Fäden, weil manchmal könnte es ja sein, dass ein bisschen das Stück, wie heißt das, zusammengeht und dann lasse ich immer die Fäden, dann könnte man vielleicht noch mal ein bisschen, wenn es jetzt an den Ärmeln zu kurz ist oder kürzer geworden ist, dann würde ich da dann noch ein Stück dran stricken und deswegen ist für mich ein fertiges Projekt, wenn es von den Nadeln ist. Und mein erstes fertiges Projekt ist, ich gehe ein bisschen zur Seite, mein Sherry Pearl Tea, die ist Nummer 3. Diesmal ist das in der Farbe Rubinrot und Zink. Das ist aus der Drops Bell. Ich habe hier mein Laptop, da muss ich ein bisschen immer hinschauen. Die Rubinrot ist die Farbe 36 und die Zink ist die Farbe 7. Ich habe ja einen Knit-Along bis Ende Juni und da stricken wir dieses Shirt und ich habe von den anderen Mitstrickerinnen sehr, sehr schöne Modelle und auch Farbmodelle, also nicht Farbmodelle, sondern Farbkombinationen gesehen. Also aus der Drops Bell kann man wirklich viele Farben zusammen kombinieren und es gibt wirklich sehr, sehr schöne Sherry Pearl Tees. Das ist meine eigene Anleitung. Die ist letzten Monat, glaube ich, oder im Mai, Ende April, Anfang Mai, ist auch egal. Es ist auf jeden Fall bei Reverie erhältlich und die Drops Bell, da erzähle ich euch gerade nur, das Garn ist ein Decay-Garn, besteht aus 53% Baumwolle, 33% Viskose und 14% Leinen, hat eine Lauflänge von 120 Meter auf 50 Gramm. Das Sherry Pearl Tee ist ein kurzärmeliges Shirt, hat hier
die Streifen. Ich liebe ja Streifen, obwohl Punkte mag ich auch, aber das ist immer so ein bisschen schwieriger zu verstricken. Das ist ja dann eher wie so ein Colorwork. Deswegen streifenartige Shirt mag ich. Und ich hatte mir hier dann auch noch als Übergang ausgedacht, hier an der Seite so eine Fegnaht, die aber mit Hebemaschen über diese Streifen geht. Deswegen, auch wenn man den Arm hebt oder so, finde ich, sieht das auch immer an der Seite sehr hübsch aus. Dann habe ich noch mit Kontrastfarben immer gearbeitet, das Halsbündchen, die immer den Abschluss in der anderen Farbe, genauso wie hier am Ärmelbündchen und auch hier unten, wo das mit dem grauen Ton aufhört, ist dann mit diesem Rubinrot der Abschluss gearbeitet. Ja, hinten man beginnt von oben nach unten, wird alles gestrickt und man beginnt hier oben, strickt dieses Trapez. Einen Moment. Jetzt weiß ich natürlich nicht, wo ich stehen geblieben bin. Wolle habe ich euch gesagt, das ist das Sherry Pearl Tee, meine Anleitung. Achso, in Größe L habe ich es gestrickt und mit der Nadelstärke 3,5. Nur die Abschlüsse habe ich dann mit einer kleineren Nadel und die Bündchen gestrickt. Ja, hier habe ich auch das kleinere Halsbündchen, also es gibt ein bisschen, was ein bisschen weiter ist in der Anleitung oder das Halsbündchen, was ein bisschen enger ist. Bei dem habe ich es wie bei meinem ersten das etwas engere Halsbündchen gewählt. Bei dem, ich habe ja noch eine dritte Variante, das habe ich euch im letzten Video gezeigt, dieses mit den 3 Farben, wo ich die Restewolle also das Restegarn von der Drops Belle in dunkelblau, rosa und hellblau gestrickt habe. Da habe ich die Ärmel auch etwas kürzer gemacht, aber das Halsbündchen, das sind dann mehr Maschen, etwas weiter gearbeitet. Einfach, dass man mal einen Vergleich hat, aber ich habe jetzt das nicht hier. Ich habe das nämlich die letzte Woche auch viel getragen. Zu der Drops Belle, die verstricke ich sehr gerne. Und trage sie auch gerne. Natürlich, wenn es über 30 Grad oder 35 Grad, dann ist alles zu warm. Auch ein einfaches T-Shirt. Aber, ich glaube, ich war hier hinten, genau. Aber die Drops Belle mag ich sehr, sehr gerne stricken und auch auf der Haut tragen. Wirklich ein tolles Garn. Hier hinten beginnt man, ich glaube, hier war ich das ist ja diese europäische Schulter, wo das nach hinten gezogen ist mit der Schulternaht, also die liegt nicht hier oben auf, sondern etwas weiter hinter. Es wird ein kleines Trapez gearbeitet, dann werden 2 Vorderteile ein Stück gearbeitet und dann wird vom Vorderteil auch hier über die Seiten die Ärmel mit aufgenommen. Das Rückenteil wird dann und Vorderteile, Ärmel, Rückenteil wird in Hin- und Rückreihen gestrickt, bis man dann den Halsausschnitt die Form gibt, die Formgebung und dann das verbindet und dann wird es in Runden gearbeitet bis unterm Arm. Hier bei diesem Shirt, es gibt diese Varianten auch, wo man überschnittene Ärmel hat. Das hier ist ein klein bisschen überschnitten, also nicht viel. Und hier seht ihr, das sieht man ja, sind die Ärmel auch geformt. Also der Armausschnitt geht nicht gerade, sondern wird auch so geformt. Ja, vom Schnitt her habe ich euch jetzt kurz erklärt, wie das Shirt aufgebaut ist. Die Wolle, besser gesagt das Garn habe ich euch erzählt, Nadelstärke Größe L, falls ich das vergessen habe. Ja, und das ist mein mein Knit-Along, Sherry Pearl Tee Kahl. Und da habe ich auch meinen dritten dann beendet. Das nächste fertige Projekt sind ein paar Socken, die ich unterwegs gestrickt habe. Ich mache das ja sehr gerne. Ich habe hier, glaube ich, ein bisschen, muss ich ein bisschen so draufziehen.
ganz einfach in der Gum-Gum-Methode Socken gestrickt, dieses mit dem Gelb und diesen Beerenton, das war eine handgefärbte Wolle, und dieses, wo so Türkis und Lila, das war ein ganz normale Sockenwolle, so industrielle Sockenwolle, und hier habe ich noch Rest, ich glaube, das hier graue war die Drops Fabel oder Fabel, glaube ich. Da hatte ich auch noch einen Rest von Socken, die ich für meine Tochter gestrickt habe. Und das sind Socken, die ich unterwegs während der Fahrt gestrickt habe. Und jetzt muss ich sie noch waschen. Aber ich habe, glaube ich, hier, das ist eigentlich 41 Größe, aber ich habe, glaube ich, es kann auch sein, dass das hier, weil das so ein bisschen größer ist, dass ich die von 42, 43 gewählt habe. Schaue ich mal. Ich mag diese Metallsocken, Blocker, so kann man sie nennen, sehr gerne, weil dann kann ich sie auch nass drüber ziehen und dann hänge ich sie einfach auf und dann können sie schön trocknen. Ja, ich mag das sehr gerne mit dieser Gum-Gum-Methode. Hier habe ich es einfach, weil ich ja kein Nadelspiel mit hatte, mit den Magic Loop Methode gearbeitet. Aber was mir auch schon passiert ist, ich meine, es ist nicht, hier sieht es immer schön aus, aber wenn man die andere Seite, da seht ihr hier, habe ich nämlich auch ein paar Maschen verloren, ist mir irgendwie beim Wechseln der Wolle, da verkreuze ich ja nicht die Fäden, sondern das hänge das eine und nimm dann den unteren Faden, ohne es zu verkreuzen. Und das geht, hier ist dann der Übergang, das sieht ganz ordentlich aus, aber hier habe ich irgendwie Maschen verloren, die habe ich dann irgendwie da versucht hochzuziehen, und irgendwo habe ich auch noch hier einen Fehler, aber das ist jetzt auch nicht schlimm. Das sind Reste, Garne, die ich einfach verstricken wollte, und für mich Socken, die ich dann hier zu Hause trage. Aber die Farbe gefällt mir und auch die Kombination mit diesen grauen abgesetzten. Das Bündchen habe ich eins rechts verschränkt, eins links gestrickt. Es ist eine Bumerangferse, und ich mache meistens hier vorne eine, nicht Bändchen, sondern eine Propellerspitze. Ich glaube, jetzt fällt mir nämlich auch, ich glaube, ich habe, nee, doch, die sehen ungefähr gleich aus. Ich habe gedacht, habe ich die hier jetzt größer gestrickt, aber nee, das ist nur, wie ich es draufgezogen habe. So, das ist mein zweites fertige Projekt, was fertig geworden ist. Da muss ich auch noch die Fäden vernähen und also die Socken waschen und dann die Fäden vernähen, und dann kommt es in den Schrank. Ich denke, jetzt werden wir höhere Temperaturen haben. Da werde ich so Stricksocken nicht brauchen. Höchstens, wenn es mal abends ein bisschen kühler ist und ich auf der Couch sitze, dann ziehe ich auch ganz gerne mal so handgestrickte. Ich habe noch keine Maschinen gestrickt, also gestrickte Socken, das wollte ich sagen. Das ziehe ich dann abends mal einfach über, wenn ich auf der Couch sitze. Jetzt muss ich einen Schluck trinken, ihr hört meine Stimme. Bevor ich euch das nächste Strickstück vorstelle, möchte ich euch erzählen, was ich hier anhabe. Das war ein Teststrick für, das ist der Nila Pullover, und zwar für Strickauszeitdesign. Also ein Teststrick, den ich im April beendet habe. Im letzten Video habe ich euch das kurz vorgestellt, aber jetzt möchte ich euch einfach nur zeigen, weil ich es jetzt anhabe. Ihr seht hier oben, das ist so wie so eine Raglan-Linie. Es sind Streifen dabei und unten ein Bündchen. Und es sind Dreiviertel Ärmel. Das ist ein bisschen weiter, auch ein kleines Bündchen am Ende. Sieht ganz süß aus, ist jetzt nicht nur eins rechts, eins links, sondern auch so ein bisschen ein Zierbündchen, würde ich das nennen. Das hier ist die Ecopuno. Die hat, einen Moment, 72% Baumwolle, 17% Merino und 11% Alpaka, 215 Meter auf 50 Gramm. Und das Graue ist die Nummer 45 Silbergrau, und das Dunkelblaue, hier die Streifen, ist die Nummer 10 Marine.
Und hier seht ihr ja hier am Halsbündchen, ich hoffe, ich komme jetzt nicht ans Mikro, ist dann ein, ich glaube, das war ein I-Cord Rand, so wie ich mich erinnere, ist ja auch schon eine Weile her. Bei mir ist das so, wenn ich ein Strickstück beendet habe, dann weiß ich auch nicht mehr, was ich da gestrickt habe, dann ist es ja schon eine Weile her, es wird abgehakt und der Speicherplatz im Gehirn wird freigemacht. Ja, so vom Stricken her, die Anleitung ist sehr gut erklärt. Ich habe es in Englisch, nach der englischen Anleitung gestrickt während des Teststricks. Ich schaue gerade noch mal. Ach so, ja, in der Größe L2 und habe von dem Grauen 232 Gramm, also 4,5 Knäuel und von dem Blauen ungefähr 1,5 Knäuel verbraucht. Und mit der Nadelstärke 3,25. Jetzt wollte ich irgendetwas gucken, habe es vergessen. Achso, es gibt viele Größen, also auch so Zwischengrößen, nicht nur XS, S, M, sondern auch L1, L2 und so weiter. Und die Anleitung gibt es in Deutsch und in Englisch. Ja, wie gesagt, hat mir Spaß gemacht zu stricken. Und ihr seht, Streifen wieder, das mag ich sehr gern. Und es wird heute nicht das letzte Streifenshirt sein, was ich euch zeige. Ein Projekt habe ich letztes Jahr schon angefangen, im Juni, am 24. habe ich das angeschlagen. Und was ist es? Das ist der Maggie Cardigan. Ich habe den aus der Per Fortuna, Moment, sagen wir es so, der Per Fortuna gestrickt. Also ich bin noch nicht ganz fertig. Das ist die von Lana Grossa, Per Fortuna. Und das ist einmal 74% Baumwolle, Bio-Baumwolle und 26% recyceltes Polyamid. Die Lauflänge ist 190 Meter auf 50 Gramm. Und das Schöne ist das ist so ein wunderschönes, ganz, ganz weiches, flauschiges Garn. Kann man das erkennen? Das sind oben so Härchen, also wirklich sehr, sehr schön. Und ihr seht, das ist so ein Kettgarn, wie so eine Luftmaschenschlange, so rum heißt es. Auch nicht sehr dick, aber durch diese Härchen wird das mit größeren Nadeln, jetzt
jetzt muss ich mal gucken, 4 bis 4,5 gestrickt. Ich habe es aber den Maggie Cardigan von Petit Knit, ich muss ein Stückchen zurück, um es euch zu zeigen, habe ich mit der 3,5 verstrickt. Die Farbe ist die Nummer 24 hellblau und man beginnt hier genauso wie bei meinem Sherry Pearl Tee. Man strickt hier hinten erstmal ein kleines Dreieck, dann beide Vorderteile ein Stück und dann wird in Runden gleich die Ärmel mit aufgenommen und wird dann in Hin- und Rückreihen gestrickt. Als ich den Maggie, also besser gesagt die Wolle, besser gesagt das Garn, habe ich bei wem habe ich denn das gesehen? Ich werde es euch hier hinschreiben. Die hatte den Maggie Cardigan, hatte so einen Vlog gemacht, wo sie den dann gestrickt hat. Und ich glaube, die hatte dieses Garn verwendet. Und das fand ich so, so schön. Dieses Flauschige, dieses so ganz, ganz leicht haarige, hat mir wirklich toll gefallen. Deswegen habe ich mir die per Fortuna dann für den Maggie Cardigan gekauft. Ich wollte damals eigentlich lange Ärmel machen. Und ihr seht, es sind kurze Ärmel geworden. Warum? Ich habe mir überlegt, ich habe schon viele Cardigan mit langen Ärmeln, aber wenn es jetzt so auch warm draußen ist und ich trage jetzt einen Top oder so ein, wie heißt das, Tanktop oder auch manchmal mit dem breiteren Ärmel, oder es gibt ja auch, wo ich so kurze T-Shirt-Ärmel habe und dann ist hier dieser Teil frei. Und manchmal habe ich einfach, gerade so bei den Tops, wenn so ein bisschen kühlerer Wind kommt, dann kriege ich hier eine Gänsehaut und fange an zu frieren. Also nicht richtig frieren, aber dann ist das so unangenehm, also als würde ich frieren, dann ist das einfach so kalt. Und dann habe ich mir gesagt, das ist wirklich ein süßes Jäckchen, was man dann über den Top tragen kann, einfach mit kurzen Ärmeln, und habe mich also auch für die kurzen Ärmel wie im Original entschieden. Das Bündchen ist ein 1,1 Bündchen. Unten habe ich nicht mit das italienische Abketten verwendet, sondern diese Rug Bind-Off Methode und genauso hier an den Ärmeln. Jetzt kommt, achso, was ich noch zu den Aufnahmen erzählen wollte, ich weiß nicht, ob ich das, als ich es angeschlagen habe, euch dann schon erzählt habe, weil da hatte ich das nochmal gerippelt und wieder von vorne angefangen. Hier, wo die Aufnahmen sind, hier sieht man ja, weil das so eine dünne, eigentlich so ein dünnes Kettgarn ist, habe ich hier nicht mit den großen Nadeln, jetzt nicht mit der 3,5, sondern mit einer kleineren Nadel, die Maschen einfach abgehoben und dann erst mit der normalen Nadelstärke gestrickt. Ich glaube, ich habe es dann mit 2,5er die Maschen einfach aufgenommen und dann erst abgestrickt, damit das nicht so, diese Fäden sich so lang ziehen. Und genauso habe ich das hier an den wo der Ärmel aufgenommen wird, die Ärmelmaschen, die ersten, habe ich das genauso, weil beim ersten Mal hat sich das so lang gezogen und dann sieht das aus immer, als hätte man da Löcher. Also das ist auch ein Tipp, wie man das machen kann, wenn das so ein zarteres Garn oder wie hier eigentlich ein dünnes Garn, was man aber mit großen Nadeln verstrickt. Da kann man das einfach so aufnehmen und strickt dann mit der dickeren Nadel drüber. Ja, was fehlt noch? Halsbündchen und vorne die Blende mit den Knopflöchern. Ja, Farbe habe ich euch genannt, woraus das Maggie Cardigan, welches Garn ich verwendet habe. Und es ist wirklich ein ganz, ganz weiches Garn. Ich hoffe, ich habe mich noch nicht so ans Mikrofon gewöhnt, weil bei meiner alten Kamera hatte ich das Mikrofon oben drauf und dann musste ich nicht so aufpassen. Aber ich denke, mit dem Mikrofon wird es einfach besser sein. Dann sind diese Geräusche außenrum, wenn es irgendwo rauscht oder außen was ist, damit wird das dann besser sein. Hoffe ich. Ja, der Maggie Cardigan von Petit Knit, eine Anleitung. Sie macht sehr gute Anleitungen. Also ich habe mir die Anleitung auch auf Deutsch gleich heruntergeladen und komme gut damit klar. So, noch irgendetwas dazu? Ich glaube, da habe ich euch schon viel auch darüber erzählt.
Ein Jahr später wird der Maggie Cardigan fertig, im Juni 24 angefangen. Wir haben ja heute den 15., vielleicht schaffe ich es ja bis zum 24. Juni 26 den zu beenden. Ja, dann kann ich ihn auch jetzt im Sommer übertragen. Die Perfortuna möchte ich auch noch für ein anderes Projekt nutzen. Ich habe nämlich noch, ich habe da jetzt noch nicht gewählt, ich mache es jetzt einfach nur hier zwischendrin, obwohl ich noch Projekte euch zeigen möchte. Aber weil wir jetzt gerade bei dem Garn sind, ich hatte hier, ich glaube, das sind 4 Knäuel oder waren das 3 für ein Projekt, das ist schon echt eine längere Zeit her, bevor ich mir die Farbe geholt habe für den Maggie Cardigan. Jetzt, das langt ja jetzt nicht für den ganzen. Jetzt bin ich natürlich am Überlegen. Ich habe noch, da wird ja hier noch übrig bleiben von dem Blauen. Das wäre auch eine schöne Kombination. Irgendetwas mit Streifen, vielleicht da was zu machen oder irgendetwas Sommerliches, ein Shirt oder so, nur aus dieser Farbe, weil die Farbe gefällt mir auch sehr gut. Ja, das wollte ich euch nur kurz zu der Perfortuna, jetzt habe ich natürlich alles weggeschmissen, erzählen. Da bin ich auch noch am Planen, da werde ich euch aber mitnehmen, wenn ich da was gefunden habe und dann weiß, was ich stricke, dann werde ich euch das erzählen. Ein weiteres Projekt habe ich dieses Jahr angestrickt, das ist der Dingley-Dell, den habe ich im März, am 7. März 2026, also diesen Jahres, angestrickt und ihr seht es schon, ich stricke es in dieser wunderschönen Farbe und es sind wieder Streifen. Ich brauche nicht zu erzählen, dass ich Streifen sehr, sehr gerne trage. Das hier ist der Dingley-Dell, so rum, von Isabel Kremer. Eine Anleitung, die es auch in Deutsch und Englisch gibt. Die Wolle ist von Liz Minutes. Das ist eine Handfärberin, die wunderschöne Wolle färbt. Wie ihr seht, ich habe diesen Rosaton, ich muss das ein bisschen hochschieben, damit ich sagen, das ist die Antique Rose und dieses grünliche, dieses pastellig grünliche ist das Pistazieneis. Die Wolle ist aus 75% Schurwolle, Merino extra fein mit 18,5 Mikron. Das ist wirklich ein ganz weiches, also von den Mikron her ein ganz weiches Garn und ist Superwash und hat noch 25% Seide, eine Lauflänge von 400 Meter auf 100 Gramm. Und mir gefällt diese Färbung sehr gut. Ich gehe ein bisschen näher, da könnt ihr das besser sehen. Von beiden. Ich finde auch die Farbkombination gefällt mir. Ich habe mir auch die Farben ausgesucht, aber gefällt mir wirklich so, weil wenn man sich so das nebeneinander liegen hat, passt das ja oft oder gefällt einem. Und wenn man dann manchmal es verstrickt, dann sieht das doch anders aus, als man es sich vorgestellt hat. Aber es ist wirklich so, sogar besser, als ich es mir vorgestellt habe. Der Dingley-Dell ist eigentlich eine Contiguous-Methode, ähnlich. Man beginnt auch hinten am Halsausschnitt und dann werden hier über die Schultermaschen zugenommen. Hier wird dann der Halsausschnitt geformt und gleichzeitig werden auch die Ärmel mit eingestrickt durch verschiedene Zunahmen. Das sitzt auch sehr gut, deswegen mir gefällt diese Konstruktion auch sehr gut. Und die Streifen bei Isabel Kremer sind breiter. Sie hat so, also jetzt ungefähr dieser Streifen, sind alle Streifen gleichmäßig. Das wollte ich nicht. Ich wollte einfach mal was anderes haben und habe mich für diese Streifenkombination, ich habe diese Streifenkombination ausgesucht und fand das halt sehr gut. Es sind immer eigentlich 20 Reihen mit diese Streifenkombination und das hier sind auch 20 Reihen und hier unten
habe ich auch ein 1 rechts, 1 links Bündchen gestrickt und habe dann elastisch abgekettet. Ich mache das fast immer. Elastisch abketten, dann meistens mit kleineren Nadeln, dann bleibt es trotzdem elastisch, dass es sich, sieht man ja hier, aber dann sind die Maschen auch kleiner und das Bündchen zieht sich noch ein bisschen zusammen. Eigentlich werden hier unten im Bündchen auch noch so ein Streifen gearbeitet. Das habe ich aber jetzt hier weggelassen, weil, wenn ich so hingehe, hat mir das jetzt nicht gepasst, weil ich ja hier diese Streifenkombination hatte und dann hier unten nur ein einfacher Streifen hätte mir jetzt nicht so gepasst. Ich wollte, dass das so endet, weil ja hier diese 20 Reihen sind, habe ich auch genauso das Bündchen gearbeitet, dass die Farbkombination, die Gleichmäßigkeit der Streifen bleibt. Ja, jetzt bin ich am Ärmel, den habe ich erst aufgenommen, und werde auch hier die Streifen weiterarbeiten. Da schaue ich, ob ich 3/4 Ärmel mache, denn Vorsicht, es knistert, ich muss mal reingreifen, aber ich denke, es wird vielleicht auch für die langen Ärmel reichen. Hier habe ich von dem Knäuel noch so viel. Da habe ich auch noch ein ganzes, da mache ich mir jetzt keine Gedanken, aber mit diesem Pistazieneis, ich muss mal wiegen, wie viel ich habe, so dass beide Ärmel gleich bekommen und dann weil die Ärmel sollen ja dann schon etwas länger werden. Wenn es nicht reichen würde, ich werde das dann immer erstmal, keine Ahnung, hier so weit stricken, dann werde ich auf dem anderen Ärmel stricken und da werde ich auch diese Wolle, diesen Knäuel nehmen, dass er auch auf beiden Seiten verteilt ist, dass nicht, wenn dann die nächste Farbe einen kleinen Tick, Vorsicht, es knistert, kann sein, ups, komm raus. Ihr seht, es sieht gleich aus, aber ihr wisst ja, es kann ein Ticken oder kann ein bisschen dunkler sein und dann möchte ich nicht, dass der eine Ärmel dann dunkel ist. Wenn, würde ich dann an den Ärmel eine Weile stricken mit den beiden und dann an den Ärmel auch, so dass das dann auch gleichmäßig aussieht. So fällt der Unterschied zwischen den Farben nicht auf, weil das ja auch immer mit dem helleren Farbe, mit diesem Pistazieneis dazwischen ist. Dann fällt es auch nicht auf, wo der Knäuelwechsel war. Obwohl ich meine, dass das hier oben, vielleicht sieht man es ein bisschen, also zumindest sieht es so jetzt in dieser Mini-Kamera, die ich da habe, aus, als wäre es hier oben ein ganz, ganz Ticken heller als hier unten. Aber das fällt hier jetzt nicht so auf, weil ja hier auch immer dunkle Teile dabei sind. Ja, den werdet ihr auch noch sehen, bis ich ihn dann fertig habe. Da habe ich jetzt keine Eile, weil das ist eigentlich für mich ein Ganzjahrespullover. Und wenn jetzt wirklich über 30 Grad werden, da muss ich auch mal schauen. Das hier lässt sich ganz gut stricken noch, auch bei Hitze, aber trotzdem, wenn man das alles dann so wärmendes auf dem Schoß hat, da bei 30 Grad oder über 30 Grad, dann macht das Stricken auch nicht so viel Spaß, weil dann schwitze ich. Das hier mit Seide geht noch, aber anderes Garn, dann ist das irgendwie, flutscht das nicht so gut. Ja. Wolle habe ich euch gesagt, von Lisminitz handgefärbte Wolle, Anleitung, und ich stricke es mit der 3,25 und das Bündchen habe ich mit der Nadelstärke 3 gestrickt. Hier kommt auch am Halsausschnitt, es wird ja ein V-Ausschnitt, auch ein kleines Bündchen und da sollte eigentlich auch so eine Streifen sein, aber ich denke, das werde ich auch nur in diesem Antikrosa stricken. Ja, das war der Dingley-Dell oder ist der Dingley-Dell von Isabelle Kremer. Bleiben wir bei dem Sommer, bevor ich euch nämlich das nächste Cardigan zeige, an dem ich stricke. Ich habe eine Anleitung von der lieben Annette Fadenstille. Das ist das Rosalinde oder der Rosalinde Pulli. Es ist ein Sommershirt, sieht so aus.
Sie hat mir die Anleitung zur Verfügung gestellt, hat es mir geschenkt. Vielen lieben Dank nochmal von hier aus. Und ihr seht, was für ein wunderschönes Muster. Oben, das ist eine Rundpasse, und ihr seht auch hier im unteren Bereich an dem Bündchen, also oberhalb von dem Bündchen, der Abschluss ist auch in einem schönen Muster, und dieses Muster ist auch das Muster von ihrem Juni-Tuch. Sie hat für Mai ein Tuch designt und genauso im Juni, und das passt genau vom Muster zu diesem Rosalinde Pulli, und ich mache es jetzt mal ein bisschen größer und auch in einer anderen Farbe zeige ich euch das. Da kann man das auch sehr, sehr gut erkennen. Die Garne, also die Wolle, ist von Mondlichtgarne. Einmal hat sie es, also sind Fingering-Garn, und einmal mit 100% Merino, 400 Meter auf 100 Gramm. Und das andere ist eine Mischung aus 50 Gramm Merino, 50 Gramm Seide mit 400 Meter auf 100 Gramm. Also für so ein Sommershirt wirklich ganz, ganz toll. So, jetzt kann ich euch von den Bildern, ja, hier zeige ich euch noch mal etwas näher. Da sieht man noch mal das Muster. Da mache ich gerne Werbung dafür, weil ich finde das auch ganz, ganz toll. Und ich bin wirklich am Überlegen, ob ich mir da noch ein Sommershirt, dieses Rosalinde Pulli, stricke. Ja, es gibt es in verschiedenen Größen. Einen Moment. XS, also beginnend bei XS und bis 4XL. Also wirklich von den Größen auch sehr viel. Und Ihre Anleitung, ich verstricke sie gerne. Sie sind sehr ausführlich, das ist natürlich für einen Anfänger ein bisschen vielleicht schwieriger, aber wenn man schon mal einige Pullis gestrickt hat oder Shirts, dann kommt man ganz gut damit zurecht. Und sie hat auch immer so Variationen. In manchen Anleitungen gibt sie dann an, da kann man auch eine A-Form stricken oder etwas tailliert. Also es gibt da auch immer verschiedene Variationen in einer Anleitung, was ich immer ganz gut finde, weil nicht jeder ist gleich. Der eine mag A-Formen, dass die Pullis nach unten hin weitergehen, der andere möchte es lieber taillierter haben oder gerade geschnitten. Das finde ich immer ganz gut, wenn es da so Möglichkeiten gibt. Ja, Rosalinde Pulli von Fadenstille. Von mir wird es auch ein Sommershirt geben. Es ist im Moment im Teststrick. Das ist der Ocean Shimmer Tee. Ich hatte es euch gezeigt, als ich es angefangen habe. Da will ich jetzt auch nicht viel darüber erzählen, weil das werde ich im nächsten Video dann genau vorstellen. Und da habe ich auch Fotos gemacht, Tragefotos am Strand. Wer sich erinnert, ich hatte ja, als ich das angefangen habe, das hat mich so ans Meer erinnert, mit diesem Make It Blümchen, dieses Glitzern auf diesem hellblauen Baumwollgarn. Das hat es hat mich erinnert wie Wellen auf dem Meer, und wenn dann die Sonne so glitzert. Und ich wollte das fertig bekommen, dass ich es am Strand tragen kann, und es hat geklappt. Im Urlaub habe ich es auch am Strand anziehen können und habe da auch ein paar Fotos gemacht, aber davon dann in der nächsten Folge. Das letzte Projekt, was ich euch zeigen möchte, was ich die letzte Zeit gestrickt habe, ist ein Projekt, das ich im März, am 7. März 2024 angefangen habe. Und das ist der Venedig-Cardigan. Ich hatte den auch fertig. Ich zeige euch das Original. Ups, falsch. Nochmal zurück. Jetzt habe ich alles weg. Einen Moment. Ein falscher Klick und dann... So, das ist eine kostenlose Anleitung von Maria Magnussen, war das von bei Ficulana? Nee, also auf jeden Fall, es gibt die Anleitung kostenlos, und das ist, so sieht das Original aus. Seht ihr ja, das ist ein Wickelshirt, und ich hatte es auch so weit fertig, also ich habe in diesem Bereich das etwas länger gestrickt, und ihr seht, dann ist ja so ein breites Bündchen. Und warum erzähle ich euch das? Es ist nämlich nicht
Es war so fertig, aber ich habe es geändert. Es hat mir dann nicht gefallen, wenn das so sich überlappt hat, vorne am Bauch. Und ich habe halt ein bisschen Bauch, ist halt so. Und dann hat sich das Bündchen aber immer so zur Seite gezogen. Dann sah das so aus, weil hier ja das Band war, was gezogen hat. Dann hat das so irgendwie komisch ausgesehen. Das hat mir an mir nicht gefallen. Ich hatte mehrfach es probiert und habe überlegt, hin und her. Und dann habe ich es geribbelt, aber nicht alles, denn die Ärmel waren schon fertig. Eigentlich hätte ich nur noch das um den Hals und dann die Bändchen noch fertig machen müssen. Also habe ich es geribbelt, ein bisschen staubig, aber egal. Bis hier unter dem Arm und jetzt stricke ich ab da einfach gerade nach unten. Es wird dann so wie so ein Cardigan mit V-Ausschnitt und hier werde ich, wenn ich den Halsausschnitt mit so einem I-Cut das umrande, werde ich auch hier so ein paar Bändchen machen und dann wird das einfach hier mit einem Bändchen geschlossen. Ich denke, das wird gut aussehen. Die Ärmel habe ich wie in der Anleitung gerade gestrickt und dann hier unten die Abnahmen und das Bündchen. Das passt auch alles, nur das vorne hat mir nicht gefallen. Es ist eine Sattelschulter, das sieht man hier. Die Anleitung, die gibt es auch in Deutsch, bevor ich euch was Falsches erzähle. Ja, Deutsch, Finnisch und Schwedisch und das habe ich mit der 3,5 gestrickt. Das Garn ist die Ecopuno und zwar die Nummer 58, nennt sich Black Red, also schwarz-rot. Für mich ist das eher, wenn ich das so ein bisschen näher halte, so ein braun, so ein rotbraun mit ein bisschen lila, mit ein bisschen hellbraun, also so wie so ein meliertes Garn. Gefällt mir ganz gut, aber schwarz-rot hätte ich das jetzt nicht gedacht. Gut, wenn man das etwas schwarz-rot wäre, wenn es dann vielleicht mehr so diese schwarze Melierung wäre. Aber so heißt das Garn nun mal. Und die Ecopuno ist 72% Baumwolle, wie bei dem hier, das ist ja auch Ecopuno, 17% Merino und 11% Alpaka, 215 Meter auf 50 Gramm. Ich stricke das in der Größe XL und von dem Wolle habe ich genug. Hier seht ihr, das ist ja das alles, was ich geribbelt habe. Es ist immer, deswegen ist es auch ein bisschen haarig und staubig, immer von einer Tasche zur anderen gewandert, bis ich mich dann entschieden hatte, was ich jetzt mit dem endgültig mache. Aber ich denke, so ist es auch besser, wenn ich es ändere, als dass ich es fertig gestrickt hätte und dann einfach im Schrank liegen lasse, nicht wüsste, wem ich es jetzt geben würde. Deswegen habe ich gedacht, ribbelig mache ich mir die Arbeit, dann kann ich es auch wenigstens tragen. Wie macht ihr das, wenn ihr ein Teil gestrickt habt und merkt, ach, es gefällt mir doch nicht vom Schnitt her oder ich habe mir was anderes vorgestellt oder keine Ahnung und ihr habt es dann fertig gestrickt? Ribbelt ihr das? Seid ihr dieses Lager, das Ribbellager? Oder seid ihr, ach nee, das hat mir einfach nur Spaß gemacht zu stricken. Ich habe es des Stricken wegen gemacht und dann hebe ich es auf und verschenke es oder keine Ahnung, vielleicht passt es dann irgendwann oder gefällt mir dann irgendwann. Was macht ihr? Eher so wie ich, ribbeln und ändern oder erstmal in den Schrank und dann verschenken oder keine Ahnung was. Das würde mich mal interessieren. Also ich bin eher derjenige, der dann ganz schnell auch ribbelt. Also ich habe auch schon Teile gestrickt und es hat mir dann doch nicht gefallen und da habe ich es komplett geribbelt und dann werde ich das Garn dann für etwas anderes verwenden. Ja, das ist das letzte Projekt, was ich die letzte Zeit gestrickt habe. Ich habe noch andere Sachen, wo ich so um Kleinigkeiten angefangen habe, aber dann doch wieder geribbelt, da kommt das Wort wieder.
auch unterwegs hatte ich dann Lust gehabt, was Neues anzustricken. Hat mir dann doch nicht gefallen, geribbelt. Das ist für mich jetzt kein Problem, das stresst mich auch nicht. Wie gesagt, was ich plane, ist aus der, entweder als Kombination aus der Fortuna etwas zu stricken, weil mir die Wolle wirklich sehr, sehr gut gefällt und wirklich mega weich ist. Und ich habe es ja auch hier geribbelt und das möchte ich dann natürlich auch verwenden. Entweder gibt es wieder was Gestreiftes oder was könnte man denn machen? Ich werde mich da auf die Suche begeben und werde euch dann berichten. Und für diese Rosalinde-Shirt von dieser Rosalinde Pulli, da bin ich auch am Überlegen, weil wird auch mit 3,0, 3,25 gestrickt und mit den kurzen Ärmeln, das ist jetzt auch nicht so ein dickes Garn. Da muss ich auch mal schauen, ob ich etwas habe. Für mich ist es auch mal schön, etwas nur nach Anleitung zu stricken und nicht während des Stricken schon zu rechnen, zu überlegen oder vorwärts und rückwärts stricken, dann passt es doch nicht, dann muss ich wieder ribbeln. Also so eine Anleitung, ich mache sie ja immer erstmal für mich in meiner Größe, weil da kann ich es am leichtesten anprobieren. Und da muss ich ja auch schon zwischendrin ändern, passt es nicht, weil auch wenn man es ausgerechnet hat, kann es trotzdem sein, dass es dann während des Strickprozesses für mich dann doch, wo ich denke, nee, das muss doch ein bisschen weiter sein oder das ist mir dann doch zu weit oder so etwas. Und das ist dann immer mit etwas mehr Arbeit verbunden. Aber mir macht es auch sehr viel Spaß, einfach mal ein Muster dann auszuprobieren, wie wird das aussehen, weil in meinem Kopf ist das alles ja schon fertig und sollte so und so aussehen, aber da merke ich auch manchmal während des Strickens, nee, das ist doch nicht so, dann ändere ich es. Und deswegen ist es für mich auch mal schön, nur nach einer Anleitung zu stricken, wo ich nicht rechnen muss, wo ich nicht nach verschiedenen Größen messen muss und das dann wieder umrechnen muss. Deswegen ist zwischendrin für mich auch das sehr schön, einfach eine Anleitung nachzustricken, ohne viel Arbeit, weil das Stricken macht mir ja Spaß, ob ich es jetzt nach meiner Anleitung mache oder nach einer anderen Anleitung. Das Stricken macht mir auf jeden Fall Spaß. Ja, das waren so, ups, jetzt habe ich irgendetwas runtergeschmissen. Das waren die Strickprojekte, die ich euch zeigen wollte. Ideen habe ich und auch von den Videos möchte ich auch ein bisschen, ihr habt es ja jetzt in diesem Video gesehen, habe ich euch ein bisschen dazwischen so ein paar Silent Moments, also so ein paar stille Momente, wo ihr dann nur ein bisschen die Musik hört und dann sieht, wie ich stricke. Ich finde solche Videos sehr schön, ich schaue sie sehr gerne und wollte euch auch mal immer zwischen den Strickpodcast, also in der Strickpodcast-Folge, zwischen den Vorstellungen der Wolle und alles auch ein paar Momente, wo man so ein bisschen genießen kann, wo man einfach nur ein bisschen die Musik hören kann während des Strickens, weil ich schaue Strickpodcasts auch gerne und da schaue ich auch nicht nur der Infos wegen oder was hat wer gestrickt, sondern ich mag es auch, wenn dazwischen auch ein bisschen was anderes kommt, wo man, keine Ahnung, ein bisschen vlogartig hat, wo man dann sieht, wo war der oder die oder was haben sie zwischendrin gemacht. Ich habe es ja auch immer mal zwischendrin immer so ein paar kleine Vlog-Sequenzen eingefügt. Dieses Mal wollte ich euch einfach ein bisschen zur Entspannung, so ein paar langsame und nur mit Musik und so ein paar Sequenzen einfügen, dass ihr euch ein bisschen entspannen könnt und ein bisschen stricken könnt. Das möchte ich in den nächsten Videos auch so weiterführen. Ich hoffe, euch gefällt das auch, dass ihr jetzt nicht nur von Anfang bis Ende nur ein erzähltes Video, wo das habe ich gestrickt mit der Wolle und dieses und jenes. Ich mag es sehr gerne, auch bei anderen, so wenn noch ein bisschen was anderes dazukommt. Ich hoffe, euch gefällt das auch und dann würde ich es auch so weiterführen. Dann möchte ich mich verabschieden und wie immer sagen, bleibt kreativ, bis zum nächsten Mal. Tschüss, eure Bo.